Bonjour les enfants, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui avec Myrtille et avec le drapeau de l'Europe. Parce qu'aujourd'hui on est le 15 juin et aujourd'hui les frontières de l'Europe réouvrent. Ça veut dire que tu peux aller en France avec tes parents et que nous aussi on peut aller en France comme ça. Les frontières sont réouvertes, ok? Ja, hallo, liebe Kinder. Heute ist ein besonderer Tag, Montag, der 15. Juni. Und nach den langen Corona-Einschränkungen werden die Grenzen wieder geöffnet. Das heißt, die französischen Nachbarn können uns wieder besuchen, aber ihr könnt auch mit euren Eltern nach Frankreich fahren, dort Ausflüge machen. Und ja, das wollen wir diesem Europa-Gedanken auch widmen und uns anschauen, welche Beeren kann man jetzt auf beiden Seiten der Grenze kaufen, damit ihr dann auch auf dem Markt euch entsprechend ausdrücken könnt. Und ich werde eben vor allem die deutsche Bezeichnung natürlich nennen, damit die französischen Nachbarn sich hier gut auf dem Markt bewegen können. Alors ce matin j'étais au marché de Fribourg et j'ai ramené plein de fruits rouges principalement, pour vous présenter les fruits rouges en français. Alors Myrtille, tu vas nous aider? Ah, t'es pas très contente. Ça commence bien. Oui. Oups. En ce moment Myrtille elle perd ses poils. C'est terrible. Ja, wie ihr seht, hier ist eine sehr bunte, farbige Beerenpracht vor mir. Aurelie war auf dem Markt und hat ordentlich eingekauft. Oh, Myrtille wird schon jetzt zu viel, bevor überhaupt noch ihr Name hier ins Spiel kommt. Aber wir schauen mal. Also Myrtille, on va apprendre à le dire en français. On commence par justement la myrtille, les myrtilles. J'ai toujours écrit le singulier et le pluriel parce que quand on mange des baies, on mange pas une baie, on mange plusieurs baies. Donc on va toujours apprendre le singulier et le pluriel. ja, und wir haben immer Einzahl und Mehrzahl genommen, weil natürlich ist es selten, dass man sagt, ja, hast du die Erdbeere gekauft oder die Erdbeere gegessen? Meistens sprechen wir natürlich bei Beeren von der Mehrzahl, vom Plural. Et du coup ça, c'est la myrtille, les myrtilles. Oui Myrtille? Ja, die Heidelbeere, die Heidelbeeren. Myrtille ist jetzt schon verschwunden. Die Heidelbeere, die Heidelbeeren. La framboise, les framboises. Ça, ce sont les framboises. Und was kommt als nächstes? Die Himbeere, die Himbeeren. Und nochmal, die Himbeere, die Himbeeren. Ensuite, la cerise, la cerise, la cerise, il y en a deux, la cerise, les cerises. So, was haben wir jetzt? Ah, sehr schön. Die Kirsche, die Kirschen. Die Kirsche, die Kirschen. Oh, jetzt, also Myrtille, also jetzt eben hast du nicht mitgespielt, jetzt willst du hier uns die Beeren wegessen. Donc, Das ist nicht so nett. Also, on va te mettre une petite chaise avec Romain. tout va bien? Myrtille, on peut te mettre une chaise, mais pas sur la table, d'accord? Ok, on continue? Et encore une fois, les Kirschen peut-être. Die Kirsche, die Kirschen. Ensuite, l'abricot. C'est le seul mot masculin. Dans tous les fruits qu'on a sur la table, c'est le seul mot masculin. L apostrophe parce que ici c'est une voyelle. Et du coup, on dit l'abricot, et les abricots. Et avec l'allemand, c'est quand même assez un mot transparent. Ça ressemble beaucoup à l'allemand, sauf que c'est pas un P, c'est un B. Jetzt, Aurelie hat es erwähnt, ein sehr transparentes Wort.
die Aprikose, die Aprikosen. On est pas souvent, on voit pas bien le A. Ah oui, pardon. Ouais, super. Die Aprikose, die Aprikosen. Ensuite, ça en France, c'est pas très connu. On dit les groseilles à maquereau. On dit la groseille à maquereau, les groseilles à maquereau. Das isst man vielleicht nicht ganz so oft, trotzdem natürlich sehr wohlschmeckend. Die Stachelbeere, die Stachelbeeren, die Stachelbeere, die Stachelbeeren. La mûre, les mûres. Alors, ça c'est la mûre, une mûre, et ça ce sont les mûres. Aujourd'hui, Myrtille, t'as vu ça les mûres? C'est des mûres géantes. Il y en a, elles sont un petit peu géantes. Hein. Ça, c'est la taille normale. Und ja, gleich hier die Brombeere, die Brombeeren. Et puis, on a bien sûr depuis très longtemps maintenant, c'est plus que la saison, la fraise et les fraises. Beere, die Erdbeeren. Ja, wir sehen, da kommen schon wieder die Erdbeeren. Das heißt, wir sind einmal durch. Was ist euch aufgefallen? Vielleicht habt ihr was gemerkt, auch im Vergleich zum Französischen. Hier ist es mit den Artikeln relativ einfach. Alle diese Beeren sind weiblich. Somit ist der Artikel immer die und im Plural ist es ohnehin immer die. Und am Ende haben wir eben dann das N, wie jetzt hier bei die Erdbeeren. Et puis pour finir, on a entendu déjà le mot tout à l'heure, ça c'est la groseille. En fait à chaque fois il y en a plusieurs donc on dit les groseilles. Ah. Et c'est la fin, Myrtille a senti que c'était la fin. Ja, dann haben wir die Johannisbeere, die Johannisbeeren. Und ja, die haben wir hier. Die Johannisbeere, die Johannisbeeren. On a vu donc tous les mots en français. Et maintenant, on va les répéter tous ensemble. Tu répètes, tu appuies toujours sur pause. La myrtille, les myrtilles. La framboise, les framboises. La cerise, les cerises. La groseille, les groseilles. L'abricot, les abricots. La groseille à maquereau, les groseilles à maquereau. La mûre, les mûres. La fraise, les fraises. Et voilà. Schön, ja, wir wollen es noch mal kurz durchgehen. Also hier, da ist schon die Saison fast zu Ende, sind schon noch etwas blass. Die Erdbeere, die Erdbeeren. Einfach durch, ohne die Zettel. Ich habe jetzt gerade überlegt, ob du die auf dem Bild hast. Nee, genau, ich gehe einfach durch. Ja, die Johannisbeeren. Könnte man jetzt auch die Johannisbeere sagen, aber das macht man selten. Und ihr könnt eben immer auf Pause drücken und dann es nochmal laut für euch wiederholen. Das ist ganz wichtig. Die Kirsche, die Kirschen. Die Himbeere, die Himbeeren. Die Aprikose, die Aprikosen. Die Stachelbeere, die Stachelbeeren. Und die Heidelbeere, die Heidelbeeren. Hier sieht aus wie doppelt, weil die sind echt riesig.
Also auf jeden Fall die Brombeere, die Brombeeren. Und ja, die hatten wir, glaube ich, schon, aber vielleicht nochmal zum Abschluss. Die Erdbeere, die Erdbeeren. Et tu peux nous dire c'est quoi ta baie préférée? B heißt offenbar Beere. Also hier sieht man schon die Erdbeere und die, da bin ich sicher nicht allein, ist meine Lieblingsbeere. C'est quoi ta question? Also ich frage mich Mühe, wie jetzt Brombeere, ob das was mit dem Adjektiv für reif im Französischen zu tun hat. Das kann sein, das schreibt sich auch so. Mûr. Ouais. Das bedeutet reif auf Französisch. Et j'ai encore une question. On dit en allemand die Beeren. Bien. Pour les baies. Les baies, ce sont die Beeren. Et comment on dit l'ours, l'animal? Ja, das ist ein bisschen eine Verwechslung oder möglicherweise, wenn man sagt, man mag gern Beeren. Und hier ist es eben immer die Beere, wie wir auch hier gesehen haben. Hier die Beere immer mit 2 E. Und wenn wir sie mit Ä hätten, dann wären es die Bären. Und dann wäre es eher das gefährliche Tier. Et quand tu prononces, et quand tu prononces, c'est pareil. Quand tu dis les ours et les baies, quand tu dis die Bären, c'est pareil? Die Bären, na gut, das ist ein leichter Unterschied. Die Bären, die Bären, also es ist schon ein Unterschied da, aber der ist sehr fein. Also das heißt, bei manchen Sprechern und wenn der Kontext nicht klar ist, kann es schon nochmal zum Missverständnis kommen, worum es geht. Ob es jetzt um das Tier geht oder den lieben Teddybären oder eben um die leckere Beere. Ok, merci beaucoup.